Als hätte ein junger Mensch von 15 Jahren nichts Besseres zu tun, als auf die Knie zu fallen und sich besudeln zu lassen. Amor ist kein Biathlet. Seine Pfeil- und Bogenkunst ist ohne Risiko. Feige und wenig beeindruckend. Er ist unsichtbar und schießt aus 3 cm Entfernung. Der Arsch. Die Liebe braucht kein Alphabet. Das L ist ihr genug. Ein dumpfer Zungenschlag. Ein sinnfreier Laut. Sie ist der Klotz am Bein und das Bein selbst. Die schwarze Wolke im Blau des Himmels. Das Blau des Himmels. Die Krebszelle und die Chemotherapie. Der Tod und das Leben. Der Augenblick und die Ewigkeit. Alles. Die Liebe ist alles. Wie kann man alles sein? Gar nicht. Die Liebe ist unmöglich. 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 Die Liebe ist unmöglich.